So, Dege, ha? Geh doch. Na, boah. Oida, e knappi Sach. Un des do hab ich grad gelesen, ein vollgefressener Lurker. Wart emol. Hartlatz hammer, jawohl. Steinwurzel. Dietrich, eine Fackel und ein Joint. Rohstahl. Eislanze. Ja, war des scheiße oder hammer noch mehr? Ein Lurker. Treffen mer den, ha? Natürlich net. Aber der Schuss in den Arsch, der hat gesessen. War der Gnadenschuss. Ja, hammer denn noch mehr so vollgefressene Viecher, ha? Ja, bin ich blöd? Alter, jetzt komm ich. Waren mer do schon? Bei der Ruine? Ich glaub aber net, ha? Denn wenn ich mich recht erinnere, sind wir wie irgendwo. Wir sind irgendwo von da oben gekommen. Also von Geldernummer. Ein Wolf. Der wird sich gleich freuen. Und wir. War der Erste. Alter, bloß da mal wieder. Aber mittlerweile sind die kein Problem mehr. Am Anfang schon, gell? Da haben uns die Viecher ganz schön das Leben schwer gemacht. Na, Wolf. Ja, da. In den Rücken. Der hat umgehaut. Ja, noch einer. Ja, pass mal auf. Haben wir noch irgendwelche vollgefressene Viecher, die vielleicht Werkzeug beinhalten? Hey, das, genau von da oben sind wir gekommen. Da geht nämlich noch Geldern. Ja, wo geht's denn da hin? Nach Trellis. Wo geht's da hin? Ja gut. Wenn wir den Fluss entlang laufen, kommen wir nach Trellis. Sonnenkraut. Ich glaub, wir müssen sowieso wieder ein paar Kräuter sammeln, gell? Wir haben einiges verbraten für die ganzen Heiltränke. Ja, was is denn das da? Eine Höhle? Alter. Ja, wart emal. Da hammer noch gar net ausgeräumt. Un ich glaab, bei Gelegenheit misst ich mal wieder eine Pause legen. Jetzt san mer doch wieder einige Zeit unterwegs gewesen. Das halt dann wieder für die nächsten Monate. Ja, eher schön. Ja, der Heinz. Hab ich mich schon gewundert. Da is noch so ein Kasperl. Allerdings hat er sein Leben schon hinter sich. Ja, pass auf, wenn mer da entlang laufen, kommen mer nach Trellis. Und hinter Trellis war doch der Bauernhof. Da müssen mer noch eine Quest abschließen. Alter, lauf. Oh Gott. Gleich bin ich des Todes, wenn mich die vergiften. Abgeschossen. Das machen die nimmer. Da is noch eine. So ein blutgeiles Vieh. Jetzt zeig di. Du blutige Flieg. Oh. Die hat noch nimmer fliegen mehr können. Ja, was is denn das da? Das is eine einsame Kiste, ha? Die hat Sehnsucht nach mir gehabt. Und mir fallt grad ein, es gibt noch ein paar Waldläufer, gell? Die kann ma auch mal weghauen. Da darf ma wieder gut Kasse machen. Noch ein paar Kisten. Ja gut, der übliche Scheiß. Was hammer denn da? Nix, gell? Um Gottes Willen. Ja, mit denen leg ich mich für nix an. Oh Gott. Eine ganze Generation. Mit zwei oder drei geht es noch. Aber mit 10 ist das ein Problem. Und da vorne sollte ja normal der Bauernhof sein, gell? Da oben auf dem Berg. Weg das. Geplündert. Vielleicht brauchen mer's ja irgendwann, das Zeug. Wahrscheinlich eher nicht. Hey, ein Hirsch. War nix. Aber das war ein Volltreffer. Und was für einer. Gibt auf jeden Fall Fleisch, Fell und Geweih. Kann ich alles verscherbeln. Ja, pass auf. Wie is denn da gegangen? Das war nämlich eine Quest von den Typen domat. Wie er heißt, weiß ich nimmer. Da ist der Bauernhof. Da haben wir doch den Alchemisten gefunden, von Trellis. Der Pierre, war er das? Schon, gell? Ich hab die Burg von Trellis ausgeräumt. Das wird den Orks bestimmt nicht gefallen. Wenn du willst, zeige ich dir jetzt ein paar Tricks. Sag das, 500 Erfahrung. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Was kann mir der beibringen? Feilschen. Da kann ich vielleicht bissje am Betrag was feilen. Machen wir das, ha? Sieben Lernpunkte. Dazu bist du noch nicht bereit. Ach so, rausreden muss ich auch noch können. Ja gut, machen wir das da. Wie kann ich mich rausreden? Eine nützliche Sache, falls du mal Ärger mit den Wachen hast. Wichtig ist, dass du überzeugend rüberkommst. Also sprich mit fester Stimme und sieh dem Kerl direkt in die Augen. Dann behauptest du irgendwas. Aber sag bloß nicht: „Ich kann das erklären.“ Sag das, jetzt kann ich mich ausreden. Möcht ich das vielleicht ausprobieren, ha? Wart einmal. Das probieren wir gleich mal aus. Mal schauen, ob die Sache hinhaut. Wahrscheinlich nicht. Ja, da haben wir noch eine. Wer schreit? Irgendein Wolf, ha? Alter, ich bin in Trellis. Ich wollt doch nach Werkzeugen suchen. Halt! Bei unseren Leuten verschwinden immer mehr wertvolle Dinge. Ich wette, du bist dafür verantwortlich. Mein Gott, immer soll's der Bayer sei. Ich weiß nicht, wovon du redest. Mach hier keinen Ärger, klar? Wenn das so weitergeht, werden wir dich für die Sache verantwortlich machen. Mein Gott, immer auf die Bayern. Aber es hat funktioniert. Geil, oder? Wir müssen denken, bevor wir handeln. Schau mal da rein. Vielleicht weiß er noch was. Ja gut. Weiß nix mehr. Das heißt, wir fliegen zurück nach Silden. Die Hand, die sie füttert, die Faust, die sie schlägt. Sag das, da sind wir wieder.